Hallo liebes Team von der Stadthalle in Chemnitz. 50 Jahre seid ihr jung geworden und dazu gratuliere ich euch von ganzem Herzen. Und in den 50 Jahren war ich fast die ganze Zeit dabei. Und das macht mich stolz. Ihr seid ein super Team und ich wünsche euch nochmal 50 Jahre mit ganz viel Erfolg und mit all diesen innovativen Ideen, die ihr immer habt. Und ich bleibe für immer eure Ute Freudenberg.